Sali, wir sind heute in unserem Fach oder Fresh ist Alain Meyer dran. Aber zuerst machen wir die Bekanntschaft von Gérard Müller, ein Elsässer, der mit 17 Jahren erfahren hat, dass er mit 14 nicht mehr wird gesehen. Heute ist der Fall, er ist blind. Er hat kürzlich ein Buch rausgebracht, um seine Geschichte zu erzählen, um uns zu beweisen, dass man trotz der Behinderung viel Sachen in seinem Leben machen kann. Ich heiße Gérard Müller, ich bin 71 Jahre alt und habe eine Krankheit, die heißt Retinite pigmentaire. Und seitdem ich 40 Jahre alt bin, sehe ich nicht mehr viel. Je cherchais le ballon devant moi. Je regardais dans sa direction, mais ne le voyais pas toujours. Ce jour-là, lors de la consultation, le ciel m'est tombé sur la tête. Wenn heute viel Sachen allein macht, Bonjour zusammen. war es nicht immer der Fall. Eine Geschichte, die Gérard Müller in seinem Buch erzählt. Ein Buch über sein Leben, in dem der ehemalige Apotheker uns ohne Umweg seine guten und schlechten Momente liefert. Hoppla, machen wir zwei. He? Wenn du nicht mehr siehst, plötzlich nicht mehr siehst, hast du zwei Probleme zu gerieren. Das erste Problem ist, sich zu zeigen mit dem weißen Stück. Das zweite Problem ist ein technisches Problem. Und da müssen wir unbedingt Leçon nehmen beim Instructeur de Locomotion. Du musst eine Kreuzung überqueren, du musst die Linie finden. Aus diesen Problemen hat er schließlich Kräfte daraus gemacht. Nach ein paar schwarzen Jahren, wo er sich gefreut hat, zu was er dient, ist es bei ihm aufgegangen, auch dank seiner Frau und seiner Kinder. Seine Visa stecken mit einem speziellen GPS in der Hand und nach ein paar Stunden Bildung, um allein in die Natur zurechtzukommen, ist es losgegangen. À cœur vaillant, rien d'impossible. Ni les kilomètres, ni les difficultés. Pourquoi ne pas m'attaquer au chemin de Saint-Jacques-de-Compostelle? Wanderungen in Spanien, in Frankreich, allein oder mit Familie. Der Gérard hat Reisefieber gehabt, nichts hat ihm mehr Angst gemacht. So ist der Velofahrer auch ziemlich schnell wieder auf die Sattel gestiegen. Dank Leuten Freunde, mit denen er ein Tandem entdeckt hat. Mit dem Michel zum Beispiel sind sie von Paris auf Peking gefahren. Ja, das Velo war immer wichtig für mich. Ich habe immer viel Sport gemacht und wie ich das Lehre verloren habe ich nichts mehr gemacht. Und was mich richtig gerettet hat, ist der Sport. Und mein schönster Sport war das Velo. Und das Tandem, das hat mich, kann ich immer sagen, das hat mich gerettet. Und da habe ich wieder Freiheit zum Leben. Vorher bin ich daheim geblieben, getrügt und nichts mehr gemacht. Eine Freude am Velo, wo er mit anderen hat teilen, so ist er zuerst quer durch Europa gefahren mit anderen Vereinen von Behinderten, um den Politikern über die Laufe der 10 Millionen europäischen blinden Personen empfindlich zu machen. Und dann ist er bis in den Burkina Faso und auf Brasilien gegangen, um dort das alltägliche Leben der Blinden zu verbessern. L'idée était de faire sortir les enfants de leur quartier et de leur faire découvrir leur capitale. 7 tandems pilotés par des enfants sourds de l'école, secondés par 7 enfants aveugles ou malvoyants, sont partis d'Alagoinas pour rejoindre Salvador de Bahia. Erlebnisse, die Gérard erlaubt haben, zu beweisen, dass er etwas wert ist und die auch andere Personen in seinem Volk geholfen, voranzugehen. Ja, so, du ist doch. Merci. Lorsqu'on a un handicap, surtout le visuel, quand on est jeune, on s'interroge sur son avenir. Et souvent on se cache parce que c'est le déni pour ceux qui perdent la vue en cours de vie. Et on a besoin souvent d'avoir un exemple des personnes qui sont allées au-delà de leur handicap, qui sont allées, qui ont ouvert des portes qu'on n'imaginerait pas. Tiere, die er auch aufgemacht hat, um der Forschung wieder zu helfen. Und das hat mir selber viel mehr gebraucht, als ich selber in der Forschung gebraucht habe. Warum? Es hat mir gebraucht, ich bin wieder für das erste Mal, habe ich mich wieder nützlich gefunden. Und das ist wunderbar. Ein Leben, wo er ist, wenn er es will, am 1. November in die Librairie Klever erzählt.
Der, der heute an unsere Fragen und freche Freude antwortet gibt, hat auch viel voyagiert. Platz an der Alamaya. Alain Meyer, ich bin im vorhergehenden Leben Pfarrer gewesen und jetzt bin ich vollamtlicher Präsident von der Association Aduke, die sich um Kinder und Erwachsene und Jugendliche bekümmert im Benin. Frach oder frech? Frech. Schlappen oder Gebirgschuh? Ja, schlappen. Rimini oder Schwarzwald? Keines von beiden, weil ich irgendwie einen Teil von meinem Herz in Afrika gelassen habe, schon vor eben 40 Jahren. Und es ist wie ein Virus. Und gehst du oft an? Ja, 2-mal im Jahr. Und hast du ein Lieblingswort auf Elsässisch? Schatzele. Oh, wie schön. Elsass oder Grand Est? Selbstverständlich. Elsass. Radio oder Tele? Radio, weil ich ein Liebhaber bin vom Wort, von der Spruch und weil meiner Meinung nach kann man gerade so viel ausdrücken mit Wörtern das wie mit Bildern. Was ist das Wichtigste für dich im Leben? Gerechtigkeit. Ich hasse Ungerechtigkeit. Auto oder Velo? Velo, weil es der Doktor verschrieben hat. Ah, voilà. Rede ich jetzt auf im Elsass? Dass die Leute nicht mehr reden, wie ihnen der Schnabel gewachsen ist. Und voilà, das wär's einmal wieder. Für heute, mach's gut, gleich kommen die Nachrichten.